Guten Morgen, der Ben von der Firma Rescue in Piscastel. Wir sitzen in den Lohgärten 24 in 66440 Piscastel. Ihr könnt Geräte gerne direkt vor Ort bei uns abgeben zur Reparatur oder Datenrettung. Montag bis Freitag von 10 bis 17 und Samstag von 10 bis 14 Uhr. Oder ihr nutzt unsere Webseite rescue-repair.com, um dort einfach einen Auftrag zu erstellen oder eine Datenrettung zu beauftragen. My name is Ben from Rescue Germany. You can easily mail in your devices by using our website rescue-repair.com. Just click on create order to get your job for us ready, except it's a data recovery job or it's a repair. Okay, today in the morning we just start with an iPhone X top layer which got a shorted A11 RAM, and we will fix that now, baby. Boomy. Also heute Morgen habe ich für euch von einem Händler eingesendet einen Top-Layer, das heißt die obere Bordhälfte von einem iPhone X mit einem kurzgeschlossenen RAM, und wir werden diese ganze Sache reparieren. Das heißt, wir werden den RAM-Speicher ersetzen. We will replace the RAM on this board. Okay, so let's straight go to the on-hands camera, baby. Here we got the board with the shorted RAM. So, let's go. Also wir haben hier ein Logic-Board mit einem kurzgeschlossenen RAM. Und der Händler möchte das repariert haben. Die Vorgeschichte: Er hat das Board getrennt und hat das Board wieder verlötet, und danach war der RAM kurz geschlossen. So the history is the other repair shop disassembled the board, took the board halves appear and wanted to resolder, and after that the RAM was shorted. So let's have a look. Somebody just used too much heat here. So, we start right away. Also wir starten, und zwar müssen wir schauen, wo kommen wir am besten rein. Ich würde sagen, da bietet sich da oben dieser Punkt hier an. I think that we can come in here at this point. Should work. I didn't do any X RAMs for a long time. I did two A13 RAM iPhone 11 Pro this week, but a long time no A11 or no X RAM, let it say like that. So let's check if I can do it anyway, or if I still know how to do. Also ich habe schon länger kein iPhone X RAM mehr gemacht. Ich hatte die Woche zweimal iPhone 11 Pro RAM. Jetzt schauen wir mal, ob das funktioniert, wie es soll. Okay, that's pretty okay, that's pretty good. And now we need our knife with a fresh blade. Jetzt brauchen wir unser Messer mit einer selbstverständlich frischen Klinge. So we turn, and that was funny. So we got the A11 off like this. Let's get a photo for Instagram. So, also RAM ist unten. Jetzt geht es daran, die Reste runterzunehmen und das Ganze zu reinigen. So now we just need to peel off the rest and clean. So we need some weight on.
just use hot air. Ne? Also immer die Heißluft benutzen und vorsichtig das Ganze schneiden. So we need to cut gently. Cut gently. Das ist bei diesen Arbeiten wirklich immer sehr wichtig, dass man äußerst vorsichtig vorgeht. Now it's all about the glue in the middle. You don't need to do. If you want to do, you can do. But you don't need to. It's only optic. Also die Mitte hier freilegen vom Kleber, das ist optional. Ne? Könnt ihr machen, wenn ihr wollt, müsst ihr nicht. So. Now it's all about cleaning with the brush. Jetzt wird einmal mit der Bürste gereinigt. Dann wird mit dem Tuch nachgereinigt. Then we clean with the wipe. Then we use some flux. Dann nehmen wir ein bisschen Flux. Don't need to, but you can if you want. Also es ist auch kein Muss. An manchen Stellen bin ich ein bisschen tief vom Schaben her gekommen und dann werden die Lötpunkte etwas kupferfarben und um da ganz einfach dafür zu sorgen, dass sich später der Ramm besser verbindet, einmal mit entlüftet. So in some areas I was a little deep on cutting, so it's like you see the copper, and for better connection for the solder joints later, it's just like go over one time to get solder everywhere and get a good connection later on sitting down the new ram. Okay. Done. Now clean. Das war's. Jetzt wird gereinigt. And we got a good looking surface. Jetzt haben wir eine schön aussehende Oberfläche. Now we just take a quick look on power supply to see if value is good. Jetzt schauen wir, ob da der CPU noch alles in Ordnung ist.
And this looks pretty good. Also das sieht gut aus. Now it's all about harvesting a new RAM. Jetzt wird ein neuer RAM geerntet. Aus einem alten CPU im Endeffekt, ja. From an old CPU. So it's like just cutting free the new RAM. Er wird einmal freigeschnitten und fertig. Renew the plate after you cut off the capacitors, nachdem ihr die Coupling-Kondensatoren darunter habt, Entkopplungskondensatoren, dann könnt ihr einfach einmal die Klinge wechseln. Just like scraping down the surface. Ja, es geht nur quasi darum, den CPU-Teil wegzuschneiden. Seht ihr mal, wie dünn der ist. Ja? So you see how thin the CPU really is. Okay, dann, das war's auch schon. Jetzt einmal reinigen. One time cleaning, getting on some flux, like this. Bisschen Flux drauf. Solar Wick. Jetzt brauchen wir ein bisschen Endlötlitze und natürlich Lotpaste and solder paste and just get it on here. Okay, looks good. Now we just take off the solder. Jetzt ziehen wir das Lot ab. Geht nur darum, dass die Pads beim Reball das Lot besser aufnehmen. It's all about that the pads take the solder on a reball. So we need to just get in some solder for connection, and after that we remove it by using the wick. Done. Now we just take the brush.
Return, take out the RAM, ziehen wir diesen frisch gewonnenen RAM da raus und reballen den. Dazu brauchen wir den passenden Stencil, therefore we need the right stencil. Let's see for A11. Oh. Like you see, nothing is planned within this video, again and again, just unplanned videos. Okay, here we are. No, that's A12. We need the A11, baby. A12, A12, A12. What about A11 here? Okay, great. Solder Paste. So, wir brauchen A11 Stencil, wir brauchen Lotpaste. Und dann können wir das Ding reballen. Okay, I see some dirt here. Still some dirt at Stencil. Immer noch ein bisschen Dreck im Stencil. Hoffen wir, dass es jetzt weg ist. Let's hope that it has been gone now. Looks okay. Sieht besser aus. Fresh Wipe, einmal ein frisches Tuch und Pinzette and tweezers now. Flux. Okay. Okay. Now more flux. Jetzt Flux. Flussmittel einmal rundum. And done. Das war's. Somebody wrote under one of my last videos that my microscope light would be so bad and wouldn't look good, but I think it's pretty okay. And the thing is, I got more than 700 videos on YouTube, and I get up every morning and I think about, can I realize a video today? And trust me, we have much work here. So, and this week is like Andy is at holiday and I'm almost alone here. Ilya only fixes MacBooks and I have to do the telephone, I have to do the customers in front of the store, I have to do shipping, I have to do all by my own.
So I got about 50 to 80 devices which I couldn't fix because I don't have the time, and I had to fix normally. So, and I still try to give YouTube stuff. So just give some love, please, and not like, oh, your microscope light is bad. That people I can't understand comments like this, because I really try to give my best for you. So, das war's mit dem RAM Rebore. Jetzt können wir hiervon einmal noch ein Foto machen. Und dann können wir den auch schon verlöten. So yesterday one of my best friends married, and I couldn't go there because I had to work, okay? My wife and my kids were there, but I couldn't go there. So I only work. Gestern hat einer meiner besten und langjährigsten Freunde geheiratet und ich konnte nicht hingehen, weil Andi Urlaub hatte und ich musste arbeiten. Ja? Also von daher, es ist, ich liebe, was ich tue zu 100%, aber ab und an ist es auch echt anstrengend. So I love what I do, but sometimes it's really like, whoa, it's much. Now we just resolder the new RAM. Jetzt löten wir den neuen RAM auf. Okay, has been done. And we wait a short time until this cooled down, baby. So, let's see. Just go up with the microscope. Also, wir gehen mal hoch mit dem Mikroskop. Und this looks good. Also, das sieht gut aus. We just get it to the dust absorber to cool down. Wir geben es nur einmal an den Abzug. An die Abluft, bisschen Ordnung machen hier und dann schauen wir mal, was passiert. And now we just have a look what's happening then. So we go straight up to Power Supply. Also wir gehen mal ans Labornetzteil und wir sollten jetzt 68 mA haben. Ja? And what do we have? Yeah, between 60 and 70, so we are now at 62. Okay, that's pretty good. Also wir sind 62 mA, zwischen 60 und 70 sollten wir sein. Das passt. So, und jetzt wollen wir schauen, ob das Gerät von iTunes erkannt wird. Weil das sollte es jetzt. Ja? So, because now if the RAM is okay, we should have an iTunes detection for the device. So we just connect it like that. So, einmal verbinden. Und ihr habt es schon gehört, es wird auch ohne Batterie nämlich schon erkannt. So. And what we have now is connected. So we are successful on the RAM transplant on the iPhone X in a live video I showed to you. Na, also, hier, damit ich es auch sehe, ich muss das 3U wegmachen. Wie ihr seht, na, hat das einwandfrei funktioniert. Also, wir haben den RAM erneuert. Das Gerät ohne Bottom Layer wird im DFU-Modus erkannt. Das ist korrekt. Ja? Und ja, jetzt können wir im Endeffekt guten Gewissens das Gerät herausgeben an unseren B2B-Kunden. Ja? So, ich schaue mal, ob ich irgendwie noch ein Logo hinbekomme für euch.
normalerweise, aber das ist ja im Endeffekt auch relativ egal. Wir haben eine iTunes Detection, wir werden im DFU-Mode erkannt, nachdem wir den RAM transplantiert haben. Ja? Und ja, jetzt können wir das Board wieder an unseren B2B-Kunden senden und der kann es dann gerne nochmal verlöten mit dem Bottom Layer. Ich werde ihm auch sagen, wie er es machen soll. Ja? In dem Fall haben wir jetzt nur den Top Layer eingesendet bekommen, zwecks eines RAM-Transplants. So, now we controlled, the value is good, so we are at 60 or between 60 and 70 milliamps. We have an iTunes detection for the board after we transplanted the RAM on an A11 iPhone X. I only got the top layer from my customer, so I just sent the board back now, and the customer, I tell the customer how to resolder it again, because he said, I want to do it by my own. I just sent you the top layer, please replace the RAM, and the rest I can do by myself. I did it several times. It was only, it was the first time a RAM shorted while I was doing something like that. Okay? Also normalerweise nehmen wir immer nur ganze Geräte, machen einen Funktionsausgangstest. Mit dem Händler arbeiten wir seit Jahren zusammen. Ja? Und das ist ihm das erste Mal passiert. Von daher konnten wir ihm hier jetzt schnell und unproblematisch weiterhelfen durch das Ersetzen des A11 RAMs an einem iPhone X. Wenn auch ihr so ein Problem habt, ja, dann seid ihr bei uns genau richtig, denn Rescue steht für fachmännische, professionelle, da lasse ich das Ding fallen, fachmännische, professionelle Arbeit, für fachmännische, professionelle Ausführung eurer Logicboard-Arbeiten. Okay? So, geht auf rescue-repair.com, registrieren, gerne auch als B2B-Kunde, und dann erledigen wir für euch auch gern solche Fälle, die ihr vielleicht nicht erledigen könnt, was auch gar kein Thema ist, weil dafür sind ja wir da, weil Rescue schafft Vertrauen, Rescue steht für Professionalität und Rescue rettet Daten. So, I hope you saw that cases like this are no problem for us to do, so we can fix almost everything, so just get in your devices to Rescue. Go to rescue-repair.com for jobs like this, so it's not a problem even if you have a shorted RAM on a sandwich board from the iPhone X to the iPhone 12. It's not a problem or 12 Pro to fix them RAM issues for us, okay? Thanks a lot for watching. Give me thumbs up, subscribe the channel, and give me a comment if you like the video. Check fixdesk.de. It's an all-in-one repair management software including POS and billing. It's TSE conformity. And yeah, it's just great. And if you want to support us, just buy an ICC Pro from Union Repair or Mobile Centrics. It's a tool which every technician in the whole world needs. Come to Facebook, Smartphone Repair Group Germany, answer the questions and come into our community. So, ich danke euch nochmal fürs Zuschauen, hat mich sehr gefreut. Ich hoffe, ihr gebt mir einen Daumen nach oben, ihr abonniert den Kanal, ihr teilt die Sache. Und ja, würde mich auf jeden Fall sehr, sehr freuen, die Community größer zu machen. Wenn ihr uns unterstützen wollt, dann kauft ein ICC Pro, entweder auf iccpro.de, bei Union Repair oder Mobile Centrics oder bei einem der anderen Reseller. Das ist ein Tool, was meiner Meinung nach jeder gute Techniker auf dieser Welt auf dem Tisch haben sollte. Ansonsten registriert euch für Fixdesk. Das ist eine All-in-One Repair Management Software inklusive einer TSE-konformen Kasse. Ihr habt alles mit drin, was ihr braucht. Das Ding läuft super stabil, super schnell und das nächste große Update kommt mit einer Menge neuer geilen Features. Ich werde es dann nochmal vorstellen und ich würde mich sehr freuen, euch in unserer Smartphone Repair Group Germany auf Facebook begrüßen zu dürfen. Beantwortet die Fragen, damit wir euch zulassen können. Ich bin raus und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Ciao, bis dahin, euer Ben.